Salü zusammen. Hey, herzlich willkommen bei mir an der Europaallee im 10. Stock. Kommt doch gerne rein. Ich bin Roman, ich bin 28, ich arbeite im Privatkundenbereich von einer Bank in Zürich. Ich wohne hier im Herzen vom Kreis 4, würde ich sagen, gerade neben dem Hauptbahnhof, mit zwei Kollegen zusammen. Unsere Wohnung hat ungefähr 120 Quadratmeter, würde ich schätzen. Zwei Schlafzimmer im hinteren Bereich, ein Schlafzimmer im vorderen Bereich. Dann haben wir eine recht offene Küche-Wohnsituation. Dann haben wir zwei Bäder und eine recht grosse Loggia noch dazu. Wir zahlen hier rund 3900 Franken im Monat. Und die Miete geteilt durch 3 gibt dann 1300 rund und das ist noch, würde ich sagen, völlig in Ordnung. Also ja, da wären wir in der Stube bei uns. Wie ihr seht, ist es da recht lang gezogen, unsere Wohnung. Ja, also da chillen wir es am Abend. Ich mit meinen Mitbewohnern oder sonst noch Kollegen schauen den Film, zocken manchmal eins, ein bisschen Mario Party. Ja, und haben es da einfach so recht gemütlich. Hinten dran haben wir gerade den Tisch, also unseren wunderschönen Esstisch. Den haben wir gesehen und haben gerade von dem Moment an gedacht, also gewusst, hey, den wollen wir bei uns in der Wohnung. Ja, gehen wir zu der Küche. Wir haben hier ein mega spezielles Möbel schon eingebaut, so ein bisschen im Industrial Style. Also ich muss sowieso sagen, die ganze Wohnung ist so ein bisschen im Industrial Style aufgebaut. Und da kommt unser Herzstück, würde ich sagen, von der Wohnung. Du hast einen geilen Wein gekauft und der darf nicht 6 Grad sein beim Kühlschrank und auch nicht irgendwie 18, 20, 22 Grad Zimmertemperatur, sondern musst die 12 Grad erreichen und dann kannst du nämlich einen Weinkühler tun, am Abend mit den Kollegen aufmachen und hast eine geile Zeit. Nicht zu vergessen, unsere geile Bar, gerade an der Küche. Wie ihr hier seht, hier zwei Höcker im Industrial Style. Manchmal tun wir da alleine zu Nacht essen, schnell irgendwie etwas snacken oder wenn jemand am Kochen ist, da kannst du da gemütlich Platz nehmen, ein bisschen chillen, etwas trinken, ein bisschen mit dem Kollegen reden. Also ja, das ist auch wirklich ein mega cooles Plätzchen in dieser Wohnung. Da wären wir in der anderen Hälfte von dieser langgezogenen Wohnung. Da haben wir zuerst mal ein Bad. Das teile ich und der Mitbewohner mir zusammen. Dann haben wir das zweite Bad bzw. Dusche. Das ist vom anderen Mitbewohner das Bad. Und da wären wir bei mir im Zimmer angelangt. Ich mag es auch ein bisschen so im Industrial Look. Was mir mega gefällt, ist, dass ich genau von meinem Zimmer aus, vom 10. Stock, den Zürichsee sehe. Und den wirst du vom 9. Stock nicht mehr sehen. Und ganz am Abend ist halt, oder wenn irgendwie die Sonne untergeht, ist es mega cool, du siehst irgendwie die Lichter so um den Zürichsee und dann siehst du noch ganz schönes Wasser, also ganz fein, aber das finde ich einen mega coolen Ausblick. Ja, wie ihr seht, also der Gang von meinem Zimmer zum Beispiel bis in die Loggia führen, ist ziemlich lang, also manchmal braucht es auch ein bisschen Zeit, bis du vorne bist. Das ist eigentlich der Bereich, wo wir am meisten Zeit verbringen. Jetzt können locker 8 Leute dort Platz nehmen. Wir haben ein Sofa, wir haben einen Sessel, wir haben eine Musikanlage, wir haben Pflanzen, also wirklich ganz schön eingerichtet für einen mega gediegenen Abend. Das, würde ich sagen, ist das Highlight dieser Wohnung.